Er kämpft. Er kämpft. Er hat ihn. Er hat ihn. Er hat ihn. Der is schon langsam einerkommen. Da kommt noch mal einer. Kommt noch mal einer, ja. Da kommt noch einer, da kommt noch einer! Alter! Oh, oh, Scheiße. Das glaubt doch keiner. Das glaubt doch keiner. Nee, hört uns auch nicht. Das ist ja sehr schade. Ja, nach. Der zu zweit hinter dir, oder? Oh, Jan. Ja, komm, ohne nimmer. Mensch, Alter, das gibt's nicht, Alter. Was soll ich nicht? Bring's um, die Schweine. Ja, komm, ah, da ist Mun. Wir sollen nicht. War ja groß. Hat sie alle da? Ja, freilich, alle drei. Hat sie alle da? Darfst schnell anfangen. Ja. Schießt auf mich. Ich, null. Ah, da ist einer reingelaufen. Das ist ein Witz in dem Heisel. Na, oder nur? Ist schon da. Ich wollte da gerade auf die Pause. Ja. Yes! Da ist auch noch ein Drop. Da unten ist ein Drop, Alter. Da läuft schon, da laufen zwei. Wo? Alter, neben mir steht einer. Was? Ja, neben mir steht einer. Ich hab noch. Du hast ihn, yes. Ja, da wird noch einer sein. Hast du recht, pass auf. Ah, scheiße, jetzt hab ich einen Boy. Einen hab ich ausgenockt. Ah, das war der Scheißboy. Ich bin auch. Bist du down, oder was? Ich bin down. Jetzt weiß ich, bist du, Alter. Ja, ich hab einen. Ich hab schon einen genommen. Hau den durch. Glaubst du, ich hab noch einen. Oh, Scheiße! Okay, hau mer noch mal rein. Ja, wir haben's überlebt, ey, voll geil. Ja, ja, aber ich hätt noch Loot und bin jetzt vor zwei Teams vorbeigelaufen oder so, wo im Haus gelootet haben. Jetzt haben wir nicht, da läuft einer. Ah, da ist einer. Aber ich hab noch. Scharf verbaut. Ja. Oh, scheiße, Falle. Ja, wieder Vollgas eingerennt. Das hab's gut gemacht. Warte, ich bin wiederbeleben, das glaub ich. Oh, Alter. Alter, was war denn das für ein Wichser? Haben sie aber genau zu. Aber genau, ey. Ja, da darfst du tanzen. So schaut's aus, Alter. Wieder. Wieder.